16. Dezember. Keine Geschenke. Viel Ruhe gibt's nicht im Advent. Bekanntlich muss man ja bedenken, was man den Lieben nah und fern zum Weihnachtsfest so könnte schenken. Doch diesmal haben wir beschlossen, wir steigen aus dem Rummel aus. Geschenke sind ja auch nicht nötig, ist sowieso kaum Platz im Haus. Stattdessen trifft sich die Familie zu einem großen Weihnachtsessen und den Konsumzwang können alle in diesem Jahr einmal vergessen. Naja, so einfach ist es nicht, als unser Fest nun näher rückt, denn ich weiß von jenem Buche, wer Onkel Otto hoch entzückt. Und auch die Socken, die ich stricke, sind so früh fertig, dass ich dann ein weiteres Paar in Windeseile für Valentin noch stricken kann. Wenn ich von meiner Zimmerpflanze, die für die Fensterbank zu breit, Ableger für Luise mache, kostet's kein Geld und auch kaum Zeit. Bald spielen sie hier im Theater, viel Lärm um nichts, das will ich sehen, und es wäre sicher ein Vergnügen, mit meinen Eltern hinzugehen. Nun ist es da das Weihnachtsfest, Geschenke los, so soll es sein. Doch unterm bunten Weihnachtsbaum, da liegt ein Päckchen ziemlich klein. Es ist ja nur ein Winzigkeitchen, weil ich so oft an dich gedacht, sagt meine Tochter und errötet. Drum hab ich dir was mitgebracht. Da holen wir aus unseren Taschen für alle eine Kleinigkeit, und über diese Nicht-Geschenke hat jeder sich enorm gefreut.